Servus, grüß euch. Jo, heute gibt es ein Unboxing. Ich habe da ein schönes kleines Paket, das ist aus Hongkong zugestellt worden. Und es geht darum, um die Fidget Cubes. Also ich habe so eine Werbung geschalten gekriegt im Facebook neulich. Und das sind so kleine Würfel und da kann man herumdrucken drauf und seine Nervosität ein bisschen abreagieren. Und wer mich kennt, weiß, dass ich sowas oft dringend notwendig habe. Deswegen habe ich mir diese bestellt. Die haben 10 Euro pro Stück gekostet. Die haben wir gleich zwei bestellt zur Sicherheit. Also zweimal 10 Euro plus 5 Euro Versand. Witzigerweise laut der Webseite ist die Firma in New York zu Hause. Aber wenn man auf die Facebook-Seite geht, ist es glaube ich irgendwie indisch oder auf jeden Fall so Schriftzeichen, die ich nicht entziffern kann. Ich glaube es ist indisch. Und geschickt ist das Ganze worden aus Hongkong. Was wieder mal ein wunderbares Beispiel ist über unsere globalisierte Welt. Gut, dann werden wir das Ganze mal öffnen. Also ich werde das Paket jetzt öffnen. So, da ist auf jeder, da ist nur eins. Ui, das ist eigentlich mein erstes richtiges Unboxing, also ein separates Video, weil meine anderen Unboxings waren ja eher, also entweder experimentell oder eingebettet in Humaldo TV. Jo, und da hätten wir schon. In der Schachtel sind zwei kleine Schachteln. Fidget Cube. So, die sind ja ganz lieb. Also ich habe mir einen gekauft in schwarz und einen habe ich mir gekauft in grün. Schauen wir uns mal den schwarzen an. Ich habe keine Ahnung, wie das Ding eigentlich wirklich dann wirklich funktioniert. Ah, okay, das ist so. Okay. Was ist das? Klick. Ah, okay, das sind die 6 Seiten des Würfels, sind da kurzzeitig erklärt. Brief, Roll, Spin, Klick, Glide und Flip. Okay, da bin ich schon mal gespannt. Okay. So, und da hätten wir schon den Fidget Cube. So. Ja. Erster Eindruck ist einmal ein wackeliges Plastik klumpert. Aber schauen wir mal, was wir alles machen können damit. Also, auf der einen Seite sind so kleine Zahnräder wie bei einem Fahrradvorhängerschloss. Dann ist da so eine Metallkugel, die man dran kann. Dann da ist so ein Analogstick, den man auch in diese Richtung dran kann. Dann wieder so ein komisches Rad, das man dran kann. Was das da ist, das ist glaube ich eine Daumenhalterung. Ein Kippschalter. Und ja, eine 5er würfelförmige Anordnung von kleinen Tasten. Ah, ja, das Ganze wirkt unglaublich billig. Na gut, ist es wahrscheinlich auch. Und ja. Okay, der erste Eindruck ist aber nicht so gut. Ich muss mir das jetzt einmal anschauen, wie das dann wirklich dann im täglichen Gebrauch ist, ob das wirklich sinnvoll in der Stressvermeidung ist. Aber ich werde jetzt einmal mir den grünen Cube auch noch mal anschauen, weil vielleicht hat der ein oder andere schon mitgekriegt, dass ich ja grün sehr gern mag und sie grün immer wieder durch meine Videos und generell durch meine Webauftritte zieht. So, der grüne ist natürlich auch fesch. Der wirkt ein bisschen. Oh ja, schau da, der Analogstick ist nicht kalibriert. Oh mein Gott, wo ist das Einstellungsmenü? Also der da ist ein bisschen sehr schwach. Also der ist auch sogar ein bisschen anders ausgeführt. Schauen wir mal.
Der Knopf, also der kleine Knubbel da drauf, ist größer als der beim schwarzen. Die Kugel fühlt sich gleich an. Und im Grünen fühlen sich die kleinen Zahnräder ein bisschen leichter an. Beim Grünen klickt das auch mehr. Der Analogstick knackt ein bisschen mehr. Ja. Gut. Soweit so gut. Was ihr da seht, ist sind gerade 20 Euro plus 5 Euro Versand Anti-Stress-Maßnahmen. Ich werde das jetzt einmal so im Laufe der nächsten Tage ausprobieren, ob das irgendwas bringt und ich da irgendwo meine typische Nervosität ein bisschen damit abreagieren kann. Ja, der erste Eindruck ist jetzt einmal ein bisschen durchwachsen, sage ich. Aber ja, die Idee finde ich ganz cool. Statt dass man irgendwelche Alltagsgegenstände irgendwie vergewaltigt die ganze Zeit in seiner Nervosität, einen eigenen Gegenstand dafür zu haben, mit dem man sich beschäftigen kann, ist eigentlich cool. Ja, schauen wir mal, wie das im Alltagsgebrauch so ausschaut. Und ja, ich werde es dann irgendwann einmal in die Kommentare unten, also im angepinnten Kommentar ganz oben, werde ich irgendwann einmal ein Update geben, wie sich das Ding so nach ein paar Tage oder nach ein paar Wochen geschlagen hat. Ja, das war mein Unboxing, mein kurzer Ersteindruck von den Fidget Cubes. Ja, so groß sind die im Vergleich. So, ne? Und ja, danke fürs Vorbeischauen und bis bald einmal. Ciao!